Heiner und seine Hähnchen. Heiner hat drei Hähnchen. Die sind so klein, dass sie noch keinen richtigen Kamm haben. Doch ihre Federn werden schon bunt. Die Hähnchen wohnen in einem grünen Häuschen. Es steht auf 4 Pfählen hinter dem Stall im alten Garten, wo Apfel- und Kirschbäume ihre Äste breiten. Drinnen im Häuschen liegt feiner weißer Sand. Der Sand muss immer sauber sein. Und Heiner hat den Hähnchen versprochen, so oft sie es wünschen, für sauberen Sand zu sorgen. Heiner ist 4 Jahre alt. Man sagt von ihm, er sei so klein wie seine Hähnchen. Das stimmt aber nicht. Heiner ist viel größer, mindestens 5-mal größer als die Hähnchen. Rund um seinen Kopf wächst weizengelbes Igelhaar. Eines Morgens sagen die Hähnchen, Heiner, wir brauchen frischen Sand. Da nimmt Heiner seinen roten Eimer und Mutters kleine Gartenschaufel und läuft hinunter ans Meer. Denn das Meer hat den schönsten Sand, weiß und weich, wie ihn die Hähnchen lieben. Doch als Heiner ans Meer kommt, sieht er dort einen Regenpfeifer. Auf hohen Beinchen, die so dünn sind wie Streichhölzer, huscht der Regenpfeifer den Strand auf und ab. Und Heiner schaut ihm zu und vergisst seine Hähnchen. Dann ruft er, »Was machst du da?« »Ich trinke Sonnentropfen«, erwidert der Regenpfeifer. »Das will ich auch«, ruft Heiner. Er wirft Eimer und Schaufel fort und rennt zum Regenpfeifer und rennt neben ihm her, emsig und flink den Strand auf und ab. Aber wie flink sich Heiner auch bewegt, der Regenpfeifer ist viel, viel schneller und hat 10 Sonnentropfen getrunken, noch ehe Heiner den ersten überhaupt gefunden hat. Da verliert er den Spaß an diesem Spiel. Und so denkt er wieder an seine Hähnchen und sagt zum Regenpfeifer, »Du hast es gut. Du kannst den lieben langen Tag am Strand umherlaufen. Ich muss jetzt weiter Sand besorgen für die Hähnchen.« Doch kaum ist Heiner mit Eimer und Schaufel 100 Schritte gelaufen, da sieht er auf dem Wasser eine Möwe. Leicht und heiter, den Schnabel erhoben, gleitet die Möwe von Welle zu Welle. Und Heiner schaut ihr zu und vergisst seine Hähnchen abermals. Dann ruft er, »Hey, Möwe, was machst du da?« »Ich schwimme ein wenig vor mich hin«, erwidert die Möwe. »Das will ich auch«, ruft Heiner. Eimer und Schaufel und Heiners Hemd und Heiners Hose bleiben am Strand zurück. Heiner rennt ins Wasser. Er streckt die Arme und streckt die Beine. Er macht sich lang und will schwimmen wie die Möwe, leicht und heiter von Welle zu Welle. Aber das Wasser schlägt über Heiners Kopf zusammen. Da wird er böse. Und ruft der Möwe nach, »Du hast es gut, schwimmst den lieben langen Tag nur vor dich hin, aber ich muss Sand besorgen für die Hähnchen.« So läuft er denn weiter mit Eimer und Schaufel und sieht nach 100 Schritten einen Schmetterling. Der Schmetterling leuchtet zitronengelb. Er gaukelt vor Heiners Nase hierhin und dorthin, wie im Spiel mit dem Wind. Und Heiner vergisst seine Hähnchen zum 3. Mal. Er eilt dem Schmetterling nach. Er will ihn fangen. Der Schmetterling flieht in die Heide. Er steigt auf und nieder, sucht Schutz bei den Blüten und verbirgt sich im wilden Brombeerstrauch. Doch überall findet ihn Heiner, stöbert ihn auf und weiter geht die lustige Jagd. Heiners Haarschopf wird immer kleiner und ist am Ende so klein wie das gelbe Blütenköpfchen einer Hundeblume. Zu Hause aber, im alten Garten mit den Kirsch- und Apfelbäumen, gehen die Hähnchen ihrer Beschäftigung nach. Sie picken Körner, scharren im lockeren Erdreich nach Würmern oder trinken aus dem Entenbottich, indem sie nach jedem Schluck den Schnabel steil in den Himmel recken.
Und weil sie drei mutige Hähnchen sind, kämpfen sie auch manchmal gegeneinander oder stürzen sich auf die dicken, schillernden Fliegen, die träge an der sonnenwarmen Stallmauer kleben. So vergeht der Tag. Die Sonne wird müde. Sie blickt rot übers Meer und sagt den Hähnchen und allen Tieren des Tages: Es wird Schlafenszeit für euch. Da rennen die Hähnchen zu ihrem Häuschen. Aber was müssen sie sehen? Es ist kein frischer Sand gestreut. Und es fehlt jede Spur von Heiner. Die Hähnchen stehen bestürzt vor ihrem Häuschen. Sie blicken sich an. Sie legen die Köpfchen. Warum ist kein frischer Sand gestreut? Warum ist Heiner noch nicht zurück? Vielleicht hat er sich verlaufen, sagt das erste Hähnchen. Vielleicht sucht er auch besonders schönen Sand, sagt das zweite. Das dritte Hähnchen bleibt stumm. Endlich sagt es zaghaft: Und wenn ihn der große, böse Hühnervogel fortgetragen hat? Der große, böse Hühnervogel ist der Feind der Hähnchen. Sie fürchten ihn. Und sobald sie nur von ihm reden, möchten sie lieber unter dem schützenden Dach ihres Häuschens sein. Aber jetzt besiegen alle drei Hähnchen ihre Furcht. Sie sagen: Wir müssen Heiner suchen. Sie schütteln ihr Gefieder und strecken die Brust vor. Sie zeigen der Welt, dass sie mutige Hähnchen sind. Dann marschieren sie los, bis hinunter ans Meer. Dort sehen sie den Regenpfeifer und fragen ihn nach Heiner. Doch der Regenpfeifer kann nur erwidern: Heiner, der ist schon längst weiter. Wohin, das weiß ich nicht. Und als die Hähnchen ratlos und bekümmert dreinschauen, sagt der Regenpfeifer: Ich komme mit. Ich helfe euch suchen. Ich kenne hier Stein und Strauch. So wandern sie weiter zu viert und sehen bald darauf die Möwe und fragen sie nach Heiner. Aber auch die Möwe erwidert: Heiner, der ist schon längst weiter. Wohin, das weiß ich nicht. Nach diesen Worten schwingt sie sich in die Luft und ruft: Ich komme mit, ich helfe euch suchen, aus der Höhe sehe ich weiter als ihr. So sind sie also nun zu fünft. Hoch im Himmel kreist die Möwe, dicht über dem Strandhafer schwirrt der Regenpfeifer, ganz unten marschieren die Hähnchen. Und wohl 100 Mal fragen sie die anderen: Seht ihr noch nichts? Doch jedes Mal müssen Möwe und Regenpfeifer zur Antwort geben: Alles ist kahl und leer. Kein Heiner, kein Eimer, keine Schaufel. So suchen sie ohne Rast und Ruhe. Und die Hähnchen fühlen ihre Füße schmerzen. Die rote Sonne geht unter. Ein kühler Wind springt auf. Blau zieht der Abend über Meer und Land. Da wollen die Tiere verzagen. Die Hähnchen bleiben stehen, dicht beieinander, mit traurig eingezogenen Köpfchen. Die Möwe segelt nieder und landet auf einem Stein. Der Regenpfeifer schmiegt sich in ein Erdloch. Und alle denken: Was soll nun werden? Und alle sind stumm. Aber seht! In diesem Augenblick kommt aus der Heide pfeilschnell ein rotbeiniger Kiebitz daher, zieht einen Kreis und ruft: Sucht ihr den Heiner? Ich hab ihn getroffen, ich kann euch führen. Da schlagen die Hähnchen ihre kurzen Flügel, der Regenpfeifer schwirrt aus seinem Erdloch, die Möwe steigt kühn in den Abend, alle folgen dem Kiebitz. Und nicht lange, da erblicken sie vor sich mitten im Blütenmeer der Heide eine große, flache, sandige Mulde. Der Sand in der Mulde ist samtweich und fein. Nie haben die Hähnchen feineren Sand gesehen.
Am Rande der Mulde aber liegt Heiner. Er liegt wie ein kleines Kaninchen im Nest. Neben sich das rote Eimerchen und Mutters Gartenschaufel. Heiner schläft. Auf seiner Nasenspitze sitzt zitronengelb der Schmetterling und schläft auch. Die Hähnchen betrachten lange den schlafenden Heiner. Dann sagt das erste, er ist zu weit gelaufen und müde geworden. Und das zweite, er hat uns den schönsten Sand gesucht. Und das dritte, welch ein Glück, dass wir ihn gefunden haben. Und mit den Hähnchen freuen sich Regenpfeifer, Möwe und Kiebitz. Das erste Hähnchen pickt nun ganz sacht gegen Heiners Hand. Einmal und noch einmal und noch einmal. Davon erwacht der Schmetterling und flattert in die dämmergraue Heide. Heiner aber schläft noch immer. Er muss sehr müde sein, sagen die Hähnchen. Sie betrachten ihn still. Am liebsten möchten sie ihn gar nicht wecken. Aber bald wird es Nacht sein. Sie müssen nach Hause. Und sie haben noch einen weiten Weg. Diesmal pickt das zweite Hähnchen gegen Heiners Hand. Und als er wieder nur tief atmet, pickt auch noch das dritte, sodass Heiner plötzlich mit einem Ruck aus dem Schlaf fährt. Er sitzt aufrecht und reibt sich die Augen. Er kann nicht glauben, was er sieht. Wie kommen die Hähnchen hierher? Ja, und die Möwe und der Kiebitz und der Regenpfeifer. Und alle schauen sie ihn freundlich an. Warum schauen sie mich so freundlich an, denkt Heiner. Da sagt das erste Hähnchen, wir freuen uns, dass wir dich gefunden haben. Und das zweite, du bist so weit gelaufen und hast uns diesen wunderschönen Sand gesucht. Und das dritte sagt, dafür danken wir dir recht herzlich. Sie scharren im Sand und machen jedes einen Kratzfuß. Heiner aber sitzt still und steif. Er schämt sich vor den Hähnchen. Er hat keinen Sand gebracht. Er hat die Hähnchen den lieben langen Tag warten lassen. Er hatte sie vergessen. Nun sind sie hier, schauen ihn freundlich an und loben ihn. Ach, ihr lieben Hähnchen, denkt Heiner. Doch die Hähnchen merken von seinem Kummer nichts. Sie preisen dem Kiebitz und der Möwe und dem Regenpfeifer den Sand. So fein und weich, sagt das Erste. So sauber und weiß, sagt das Zweite. Und das Dritte sagt, welch eine Freude, dass Heiner uns diesen Sand gesucht hat. Er ist der beste Junge weit und breit. Als Heiner das hört, denkt er wieder, ach, ihr lieben Hähnchen. Und schweigt und weiß kein Wort zu sagen. Und nimmt sein rotes Eimerchen und füllt es mit dem wunderschönen Sand. Dann mahnt der Kiebitz zum Aufbruch. Ihr Freunde zusammen, es wird Zeit, dass wir nach Hause gehen. Der Kiebitz zieht einen Abschiedskreis. Die Möwe steigt auf und segelt dem Meere zu. Der Regenpfeifer schwirrt aus seiner Mulde. Heiner und die Hähnchen sind wieder allein. Sie machen sich auf den weiten Weg nach Hause. Heiner trägt das rote Eimerchen und Mutters Gartenschaufel. Er ist sehr müde. Wie müde mögen erst die Hähnchen sein. Sie sind so viel kleiner, mindestens 5-mal kleiner als Heiner. Ihr lieben, guten Hähnchen, denkt Heiner. Ich will euch jetzt immer Sand aus dieser Mulde holen, wenn es auch 100-mal weiter ist.